Okay, Bua, morgen die Ehre. Es geht weiter beim Survival-Trip durch den Bayerischen Wald. Und wir waren schon fleißig. Pass auf, da ist die raue Säge. In der ersten Aufnahme haben wir fleißig gebastelt. Da schaut mal so. Aber wir sind noch lang net fertig, gell? Da sprießt wieder ein Baum. Da wuchert auch was. Ich glaub, ich hau gleich weiter. Mann, am helllichten Tag, da muss was tun. Glaub ich, schaut da aus. Es sprießt ja hier vor der Haustür. Wie ist die Lage? Aktuell noch friedlich, gell? War so nicht immer. Da haben sie uns ein bissel belagert. Das abreißen. Pass auf, da gibt's mal gleich mal. Gib mir den da. Pass auf, die Stecknadel hau ich weg. Brauchst du die? Nein. Bin schon wieder randvoll. Vielleicht sollte man so einen Schlitten basteln. Pass auf, was knarzt denn da? Wo ist der Baum? Es knarzt hier. Und jetzt plumpst er. Pass auf, Buam. Mein Plan ist halt, da ein bissel weiter zu basteln. Und wir müssen noch ein bissel erforschen gehen. Zudem möchte ich mal eine Wasserflaschen basteln. Dafür muss ich eine Sau jagen. Aber ich glaub, in meiner Gegend, da gibt's keine Schweine, oder? Oh, Bäumchen, wo bist denn? Zudem sollte ich schauen, dass ich Sprengstoff bastelt. Damit ich diese Dinger sprengen kann, die ich gefunden hab. Ja, da war doch, da hinten beim Baum. Da war ein Eingang. Aber der ist zu, gell? Den muss ich sprengen. Und drüben im Kannibalenlager, da war auch was. Da ist immer schon wieder finster. Um die Zeit. Pass auf, bevor es finster wird. Paar Blätterl abgehaut. Ja gut, ich schleich mich. Wenn es finster wird, dann wird's grässlich. Vor allem, wenn die Buam anrücken. Aber Buam, einen Hunger hab ich. Deswegen grillen wir gleich mal. Pass auf, mein Krempel, wo war denn der? Hab ich noch was? Scheinbar nicht, gell? Oh, Scheiße. Keine Brotzeit. Was hängt denn hinten noch? Pass auf, es hängt ja nix mehr, gell? Moment, Licht da. Essbar, sehr gut. Und das ist jetzt getrocknetes Fleisch, aha. Das kann ich gleich essen. Ja, sehr gut. Dann brauch ich gar nimmer broten. Dann häng ich's grad noch da ni. Pass auf. Du Heiliger. Eine steife Brise weht da. Pass auf, zum Saufen hab ich auch noch was, oder? Aber ich sag dir eins, von denen Dinger stell ich mehr auf. Wie schaut denn aus? Hat der Schildkröten? Dort ein Stor. Pass auf, die Kofferlein, die ich schon geplündert hab. Schildkröte, wo bist denn? Seht das? Sie hört mich, die blöde Kuh. Was sagt denn zu meinem Beil? Geil, oder? Ich hab ihn zuletzt gefunden, die rottige Axt. Ja, die hab ich gesessen. Zefix. Pass auf, en dritter Panzer. Pass auf, den Schädel, ja, pfui, schmeiß den weg. Den brauch ich net. Do sin wie viel hinten drun? Einer oder zwei? Ja, das is auch net schön. Der schlagt sich lutter. Also, der Panzer kann ich andrun. Macht nix. Ja, pass auf, du baust mir jetzt. Na, was hier noch? Weil dann hab ich nur Wasservorräte, wenn's mal regnet. Pass auf, da komm ich rundherum, oder? Passt schon. Und en vierten bau ich auch noch. Und Nummer 4, her damit. Seht ihr, Buam? Da, wenn's mal regnet, da hab ich nur Wasser. Und wer kann, ne, pass mir auf. In meinem Lager, da is relativ finster. Geht da noch was? Ein Lämpchen, Manni. Ein Standfeuer. Eine Feuerstelle. Eine Schädellampe. Ja, die stellst mal bei mir auf. Und da fehlt mir jetzt, was fehlt mir da? Ein Steckerl, wie praktisch. Warte mal. Da wächst es vor der Haustür. Also, Buam, jetzt wird's ein bissel freundlicher da drin. Wie schaut das aus? Tut die besser, oder? Da is ein bissel blättiger. Und das war halt mein Feuer, gell? Zum wiederholten Male. Alter, das hängt mir auf, gell? Damit ich was zum Fressen hab. Da leucht's. Ja gut, ich sollt noch eine machen. Und ein Feuer brauch ich auch. Schon wieder. Alter, da is ein Stor. Da is ein Schädel, den ich nicht brauch. Da noch ein Stein und die Steckerl halt am nächsten Tag. Denn jetzt geh ich pennen. Pass auf, speien du ja gleich. Und ein neuer Morgen, wie schaut's aus da? Du kannst gleich wieder da bleiben. Das Süffelte. Da gibt's Federn. Bei der rohes Fleisch. Aha. Bedeutet auch eine Weile, bis sie trocken is. Da steht der Baum. Hoppala, uff Beeren. Ich glaab, die haben die geschmeckt, oder? Was war das? Hat er das gehört? Wie schaut's aus? Is Pressen? Sind sie daheim? Um die Uhrzeit? Ich hoff mal net. Ich battle noch e bissel. Denn ein Bayer wie ich, der hat Hunger um die Zeit. Bis die durch is, hau ich en Baum um. Und so den da. Und der knallt mir hoffentlich net in die Mauer rein. Also net die fort. Oh, Bäumchen, um mich da. Bei dem Steinchen. Und meine Tür, wo war die? Sollt ich net vergessen, gell? Wollt ich mich kümmern. Jawohl. Also ich sag dir eins, wir basteln jetzt noch einen Tag durch. Und dann gehen wir auf Entdeckungstour. Oder net? Guck, guck, wer bist denn du? Bist du ein Hausierer? Du kommst ja nicht rein, tät ich sagen. Du Trottel. Alter, was treibt der jetzt total auf die Mauer, ey? Also ich sag, du hast die heute gelungen. Der fix. Der hat die Weisheit. Du Saupreis. Wo ist die dumme Sau? Wieder erschlagen. Saupreis. Jetzt ist er futsch. Meine Mauer ist krumm und schief. Darum sollt ich dringend meine Verteidigung ausbauen. Wenn die mich ernst machen. Es könnt aber dran liegen, dass ich die verkehrte Mauer genommen hab. Gar nicht die Hausmauer, statt die Verteidigungsmauer. Braver Baum. Guck, guck, wo bist denn hin? Der ist so rumgelaufen. Zu seiner Kannibalmutter. Ja, das ist fertig. Ja gut, wenn er mal steht, dann kommt er mal an die Mauer. Also wenn sie mal steht. Ja, wo bleibt der mit da? Oh, dann nimm ich jetzt welchen Baum. Oha. Wer knurrt denn hier? Der Fuchs war's net. Wo war denn bei dir? Ja, pass auf, wo bist denn du wieder net? Zwei an der Zahl. Hat sich eine Freundin geholt, die blöde Kuh. Also schön, wie wenn die geht, da kriegt er Watschen. Alter, jetzt rumpeln die da draußen rum. Die Deppen. Und ich bin hinten und vorne fertig, gell? Pass auf, hab ich Mollys? Net, gell? Ich hab Leuchtfackeln. Wobei, da is. Ja, was is das für Zeug da? Wodka, Worscht. Meine Lieblingsmarken. Chefin, wo bist denn? Ich spendier dir en Trink, du blöde Kuh. Und, seht das noch? Da war sie auf und davon. Tut mir recht, ey. Ja, Mann, ich glaub, ich hab's schon erwähnt, oder? Da is schlecht zum Siedeln. Weil da so lästig sind. Ja, bei hinten aus sind wir fertig. Aber meistens kommen sie von vorn, gell, die Buben. So, der nagelt jetzt. Der Kyumi. Aber wir brauchen immer noch 156. Eine Menge Holz, gell? Ja gut. Vier Baumstämme auf einem Baum, gell? Das is nicht viel. Alter, die ballert jetzt um mich. Da wollt er vor der Haustür. Aha, immer waren fünf. Hast du das gesehen? Alter, fertig. Was möchtest du? Du Presshaupt. Oha, und für ein Häuptling. Hey Häuptling, braucht ihr Watschen oder was? Bin ein friedlicher Siedler. Ich neige nicht zur Gewalt. Wo war jetzt mein Baum? Muss oppassen, gell? Net, dass er durchdreht. Do, sag mal, Häuptling, wo is dann dei Freundin? Die dumme Rindviech. Pass auf, was treibt er? Haha. War der Durchfall. Er muss aufs Klo. Wo rennt der Depp hin?